Psalm 101 Von David, ein Psalm. Von Gnade und Recht will ich singen, dir, Jahwe, musiziere ich. Ich will einsichtig handeln auf redlichem Weg. Wann kommst du zu mir? Mit redlichem Herzen will ich leben, auch in Familie und Haus. Keine unheilvollen Dinge stell ich mir vor Augen. Ich hasse es, Unrecht zu tun. So etwas soll nicht an mir kleben. Falschheit sei meinem Herzen fern. Ich will das Böse nicht kennen. Wer seinen Nächsten heimlich verleumdet, den mache ich stumm. Wer stolz und überheblich auf andere blickt, den will ich nicht dulden. Ich sehe auf die Treuen im Land, dass sie bei mir wohnen. Wer auf rechten Wegen geht, der darf mir dienen. Wer andere betrügt, hat keinen Platz in meinem Haus. Wer Lügen ausspricht, muß mir aus den Augen. Morgen für morgen bring ich zum Schweigen all die Gottlosen im Land. In Jahwes Stadt rotte ich alle, die das Böse tun, aus. Psalm 102 Gebet eines Unglücklichen, wenn er seine verzweifelte Klage vor Jahwe ausgießt. Jahwe, hör mein Gebet! Lass mein Schreien vor dich kommen. Verbirg dein Gesicht nicht vor mir, wenn ich in Bedrängnis bin. Hör mir doch zu, wenn ich rufe. Bitte, erhöre mich bald. Meine Tage gehen auf in Rauch, mein Körper glüht wie ein Ofen. Wie Gras ist mein Herz gemäht und verdorrt, denn das Essen ist mir vergangen vor lauter Stöhnen. Ich bin nur noch Haut und Knochen. Dem Nachtkauz in der Wüste gleiche ich, der Eule, die in Ruinen haust. Ich liege wach und fühle mich wie ein einsamer Vogel auf dem Dach. Den ganzen Tag haben mich meine Feinde geschmäht, und die mich verspotten, nutzen meinen Namen zum Fluch. Ja, Staub habe ich wie Brot gegessen und meinen Trank mit Tränen gemischt. Denn dein furchtbarer Zorn hat mich getroffen. Du hast mich gepackt und zu Boden geschmettert. Meine Tage strecken sich wie Schatten. Ich verdorre wie das Gras. Doch du, Jahwe, du thronst für immer, deinen Namen kennt jede Generation. Du wirst dich erheben und dich Zions erbarmen, wenn es Zeit ist, ihm gnädig zu sein, wenn die rechte Zeit gekommen ist. Denn deine Sklaven lieben ihre Steine, haben Mitleid mit ihrem Schutt. Dann werden die Völker den Namen Jahwes fürchten, die Herrscher der Erde deine Herrlichkeit, wenn Jahwe Zion wieder aufgebaut hat, wenn er sich gezeigt hat in Würde, wenn er die Gebete der Verlassenen hört und ihre Bitten nicht verschmäht. Dies sei geschrieben für ein späteres Geschlecht. Dann wird ein neu geschaffenes Volk Jah loben. Gewiß, Jahwe schaut herab aus heiliger Höhe, vom Himmel hat er auf die Erde geblickt, um das Stöhnen der Gefangenen zu hören, sie zu retten vor dem sicheren Tod, damit man Jahwes Namen in Zion verkündigt und in Jerusalem sein Lob, wenn die Völker sich alle versammeln, die Königreiche ihm zu dienen. Auf dem Weg brach er meine Kraft, er hat mein Leben verkürzt. Darum
bat ich ihn, nimm mich nicht weg in der Mitte des Lebens, du selbst überdauerst die Generationen. Einst hast du die Erde gegründet, und der Himmel ist das Werk deiner Hände. Sie werden vergehen, du aber bleibst. Sie werden zerfallen wie ein altes Kleid, wie ein Gewand wechselst du sie, und sie werden verschwinden. Du aber bleibst derselbe, und deine Jahre enden nie. Die Kinder deiner Sklaven bleiben hier wohnen, und ihre Kinder werden vor dir gedeihen. Psalm 103 von David. Auf, meine Seele, preise Jahwe und alles in mir seinen heiligen Namen. Auf, meine Seele, preise Jahwe und vergiss es nie, was er für dich tat. Er vergibt dir all deine Schuld, er ist es, der all deine Krankheiten heilt, der dein Leben vom Verderben erlöst, dich mit Liebe und Erbarmen bedeckt, der mit Gutem dein Alter gesättigt und wie beim Adler dein Jungsein wieder erschafft. Jahwe greift ein mit heilvollem Tun, und allen Bedrückten schafft er ihr Recht. Seine Pläne gab er Mose bekannt, und Israel hat er die Taten gezeigt. Jahwe ist barmherzig und mit Liebe erfüllt, voll unendlicher Güte und großer Geduld. Er klagt uns nicht in einem fort an, die Vorwürfe trägt er uns nicht ewig nach. Er straft uns nicht, wie wir es verdienten, und unsere Untaten zahlt er nicht heim. Denn so hoch der Himmel über der Erde steht, so groß ist die Gnade für den, der Gott ehrt. So weit wie der Osten vom Westen entfernt ist, so weit schafft er unsere Schuld von uns weg. Wie sich ein Vater über Kinder erbarmt, so erbarmt sich Jahwe über den, der ihn ehrt. Er weiß ja, was für Gebilde wir sind, er vergisst es nicht. Wir bestehen aus Staub. Das Leben des Menschen ist wie das Gras. Es blüht wie eine Blume im Feld. Die Glut aus der Wüste fegt über sie hin. Schon ist sie weg, hinterlässt keine Spur. Doch die Güte Jahwes hat ewig Bestand. Sie gilt auf immer für den, der ihn ehrt. Ja, selbst seinen Kindern, dem neuen Geschlecht, wenn sie den Bund halten, das Gebotene tun. Im Himmel hat Jahwe seinen Thron aufgestellt und herrscht als der König über alles, was ist. Auf, preist Jahwe, ihr Engel, vor ihm, ihr mächtigen Wesen, die ihr tut, was er sagt, und gehorsam seine Befehle ausführt. Ja, lobt Jahwe, ihr himmlischen Heere, ihr seine Diener, die tun, was er will. Ihr Geschöpfe des Herrn, aufpreist Jahwe, wo immer ihr lebt und er euch regiert. Auch du, meine Seele, auf, preise Jahwe. Psalm 104. Auf, meine Seele, preise Jahwe. Jahwe, mein Gott, du bist sehr groß, bekleidet mit Hoheit und Pracht. Du, der das Licht wie ein Tuch um sich schlingt, den Himmel wie ein Zeltdach ausspannt, der sich aus Wasser seine Kammern baut, der Wolken zu seinen Wagen macht und schwebt
auf den Schwingen des Sturms, der die Winde zu seinen Boten macht, loderndes Feuer zu seinen Gehilfen. Er hat die Erde auf Fundamente gegründet, bis in Ewigkeit kommt sie niemals ins Wanken. Die Flut bedeckte sie wie ein Kleid, das Wasser stand über den Bergen. Vor deiner Zurechtweisung musste es fliehen, deine Donnerstimme trieb es fort. Da hoben sich die Berge, die Täler senkten sich an den Ort, den du für sie bestimmt hast. Du hast dem Wasser Grenzen gesetzt, es darf sie nie überschreiten, nie wieder wird es die Erde bedecken. Du lässt Quellen entspringen, sie werden zu Bächen, zwischen den Bergen fließen sie hin. Wilde Tiere trinken aus ihnen, die Wildesel löschen dort ihren Durst. An diesen Bächen wohnen die Vögel, aus dichtem Laub ertönt ihr Gesang. Du tränkst die Berge aus deinen Kammern, durch dein Wirken wird die Erde satt. Gras lässt du sprossen für das Vieh, Pflanzen für die Arbeit des Menschen. So zieht er Nahrung aus der Erde und Wein, der den Menschen erfreut, Öl, mit dem er seinen Körper pflegt, und Brot, mit dem er sich stärkt. Gesättigt werden die Bäume Jahwes, die von ihm gepflanzten Libanon-Zedern. In ihnen nisten die Vögel. Der Storch hat sein Haus in Zypressen. Die hohen Berge gehören dem Steinbock. Dem Klippdachs bieten die Felsen Schutz. Er hat den Mond gemacht, um Zeiten zu bestimmen, die Sonne, die ihren Untergang kennt. Du lässt die Dunkelheit kommen, und es wird Nacht. Da regen sich alle Tiere im Wald. Die Junglöwen brüllen nach Beute. Sie fordern ihre Speise von Gott. Geht die Sonne auf, ziehen sie sich zurück und suchen im Versteck ihr Lager. Dann geht der Mensch an seine Arbeit und tut seine Pflicht bis zum Abend. Wie zahlreich sind deine Werke, Jahwe! Du hast sie alle mit Weisheit gemacht. Von deinen Geschöpfen ist die Erde erfüllt. Da ist das Meer, groß und weit, nach allen Seiten hin. Da wimmelt es von Leben, groß und klein und ohne Zahl. Da ziehen Schiffe ihre Bahn, auch der Leviathan, der Riesenfisch, den du gebildet hast, um mit ihm zu spielen. Sie alle, sie warten auf dich, dass du ihnen ihre Speise gibst zur richtigen Zeit. Du gibst ihnen, und sie sammeln sie ein. Du öffnest deine Hand, sie werden an guten Dingen satt. Du verbirgst dein Gesicht, sie werden verstört. Du entziehst ihren Atem, sie vergehen und werden wieder zu Staub. Du sendest deinen Lebensgeist, sie werden geschaffen. Du erneuerst das Gesicht der Erde. Die Herrlichkeit Jahwes bleibe ewig. Jahwe freue sich an seinen Werken. Blickt er die Erde an, bebt sie. Berührt er die Berge, speien sie Rauch. Mein Leben lang will ich Jahwe besingen, will meinem Gott spielen, solange ich bin. Möge ihm gefallen, was ich ersinne, denn ich selbst freue mich an Jahwe. Mögen die Sünder von der Erde verschwinden und die Gottlosen nicht mehr sein. Auf, meine Seele, preise Jahwe! Halleluja!
Psalm 105. Preist Jahwe, ruft aus seinen Namen, macht den Völkern seine Taten bekannt, singt ihm, spielt ihm und redet von all seinen Wundern, rühmt euch seines heiligen Namens. Die ihn suchen, können sich freuen. Fragt nach Jahwe und seiner Macht, sucht seine Nähe zu aller Zeit, denkt an die Wunder, die er tat, die Beweise seiner Macht und seine Rechtsentscheide. Ihr Nachkommen seines Dieners Abraham, ihr Söhne Jakobs, seine Erwählten, das ist Jahwe, unser Gott. Seine Rechtsentscheide gelten in der ganzen Welt. Niemals vergisst er seinen Bund. Sein Versprechen gilt 1000 Generationen, den er mit Abraham schloss und seinen Eid mit Isaak. Er gab ihn Jakob als Ordnung, Israel als ewigen Bund. Er sagte: Dir will ich das Land Kanaan geben, als Erbland, das euch zugeteilt ist. Sie waren damals leicht zu zählen, nur wenig Leute und Fremde dabei. Sie zogen von einem Volk zum anderen, von einem Reich zu einem anderen Volk. Er erlaubte keinem Menschen, sie zu bedrücken, ihretwegen wies er Könige zurecht. Tastet meine Gesalbten nicht an, tut meinen Propheten nichts Böses. Dann brachte er eine Hungersnot über das Land, entzog jeden Vorrat an Brot. Er schickte ihnen einen Mann voraus. Josef wurde als Sklave verkauft. Sie zwängten seine Füße in Fesseln, Eisen umschloss seinen Hals, bis eintraf, was er vorausgesagt hatte, bis das Wort Jahwes seine Unschuld bewies. Der König befahl, seine Fesseln zu lösen. Der Herrscher über Völker ließ ihn frei. Er setzte ihn zum Herrn über sein Haus, zum Herrscher über seinen ganzen Besitz, um seine Oberen durch seinen Willen zu fesseln, seine Ältesten Weisheit zu lehren. Dann kam Israel nach Ägypten. Jakob wurde Gast im Lande Harms. Gott ließ sein Volk sehr fruchtbar sein, machte es stärker als seine Bedränger. Er änderte ihr Herz zum Hass gegen sein Volk, sie begannen seine Diener zu täuschen. Er schickte Mose, seinen Knecht, und Aaron, den er sich erwählte. Sie taten die angekündigten Zeichen, seine Machtbeweise im Land der Hamiten. Er schickte Finsternis, machte es finster. Diesmal widersprachen sie nicht. Er verwandelte ihre Gewässer in Blut, ließ ihre Fische darin sterben. Das Land wimmelte von Fröschen bis in den Palast ihres Königs. Auf seinen Befehl kam das Ungeziefer, Stechmücken über das ganze Gebiet. Er gab ihnen Hagel als Regen, Blitze flammten über das Land. Er schlug ihnen Rebe und Feige, zerbrach die Bäume in ihrem Gebiet. Er befahl, da kamen Heuschreckenschwärme, und ihre Larven waren ohne Zahl. Sie fraßen alles Grün im Land, sie fraßen alle Felder kahl. Er erschlug alle Erstgeburt in ihrem Land, die ersten ihrer ganzen Manneskraft. Dann führte er sie heraus, beladen mit Silber und Gold. Kein Strauchelnder war unter ihren Stämmen. Ägypten war froh, als sie zogen, denn die Angst vor ihnen hatte sie gepackt. Er
breitete eine Wolke als Decke aus, ein Feuer, um die Nacht zu erleuchten. Sie forderten. Da ließ er Wachteln kommen und sättigte sie mit Himmelsbrot. Er öffnete den Felsen, da floß Wasser heraus. Es lief wie ein Strom in die Wüste. Ja, er dachte an sein heiliges Wort und an seinen Diener Abraham. Er führte sein Volk in Freude heraus, in Jubel seine Erwählten. Er gab ihnen die Länder der Völker. Sie erhielten den Ertrag fremder Arbeit, damit sie seinen Ordnungen folgten und seinen Weisungen gehorchten. Halleluja! Preist Jahwe! Kapitel 21, Vers 1. Wie ein Wasserlauf ist das Herz des Königs in Jahwes Hand. Er lenkt es, wohin er auch will. Vers 2. Der Mensch hält alles, was er tut, für gut. Doch Jahwe prüft die Motive. Vers 3. Ein gottrechtes Leben ist Jahwe mehr wert als geschlachtete Opfer. Vers 4. Stolze Augen und hochmütige Herzen, das Licht der Gottlosen ist Sünde. Vers 5. Überlegung und Fleiß bringt guten Gewinn, doch jede Übereilung nichts als Verlust. Vers 6. Durch Betrug erworbener Reichtum ist wie ein verwehter Dunst eine tödliche Falle. Vers 7. Gewalttat reißt die Gottlosen weg, denn sie weigern sich, das Rechte zu tun. Vers 8. Verschlungen ist der Weg des Schuldigen, der Redliche geht den geraden Weg. Vers 9. Besser auf dem Flachdach zu wohnen, als mit einer zänkischen Frau zusammen im Haus. Vers 10. Ein böser Mensch hat Böses im Sinn, kein Mitgefühl für den Nächsten. Vers 11. Bestraft man den Spötter, lernt ein Unerfahrener daraus. Belehrt man den Weisen, lernt der selber daraus. Vers 12. Der Gerechte achtet auf des Gottlosen Haus, während dieser in sein Unglück stürzt. Vers 13. Wer sein Ohr vor dem Schrei des Schwachen verschließt, bekommt auch keine Antwort, wenn er einmal ruft. Vers 14. Eine heimliche Gabe besänftigt den Zorn, ein verborgenes Geschenk den heftigen Grimm. Vers 15. Der Gerechte freut sich, wenn Recht geschieht, doch der Verbrecher wird in Schrecken versetzt.
Vers 16. Ein Mensch, der vom Weg der Einsicht abirrt, ruht bald in der Versammlung der Schatten. Vers 17. Wer die Festfreude liebt, wird dem Mangel verfallen. Wer aufwendig lebt, wird niemals reich. Vers 18. Der Schuldige ist das Lösegeld für den Gerechten, der Betrüger der Austausch für den Redlichen. Vers 19. Besser in der Wüste hausen als Ärger mit einer zänkischen Frau. Vers 20. Wertvolle Schätze und duftendes Öl ist in der Wohnung des Weisen, doch ein Dummer vergeudet es schnell. Vers 21. Wer nach Gerechtigkeit und Güte strebt, findet Leben, Recht und Ehre. Vers 22. Ein Weiser erobert die Stadt der Starken und stürzt das Bollwerk ihrer Sicherheit. Vers 23. Wer den Mund hält, hält sich Probleme vom Hals. Vers 24. Der stolze Übermütige, man nennt ihn Spötter, spielt mit böser Überheblichkeit. Vers 25. Den Faulen bringen seine Wünsche um, denn seine Hände wollen nichts tun. Vers 26. Es begehrt die Begierde den ganzen Tag, doch der Gerechte gibt und kann großzügig sein. Vers 27. Das Opfer des Frevlers ist Jahwe ein Greuel, besonders wenn er es für Schandtaten bringt. Vers 28. Ein falscher Zeuge geht zugrunde, doch ein Ohrenzeuge darf lange reden. Vers 29. Der Frevler macht ein freches Gesicht, der Gerechte hat einen sicheren Gang. Vers 30. Keine Weisheit, kein Verstand, kein Rat besteht vor Jahwe. Vers 31. Das Pferd wird gerüstet für den Tag der Schlacht. Doch der Sieg ist die Sache Jahwes.